Ich werde ja oft gefragt, warum ich barfuß laufe, barfuß wandere. Nun, das macht mir einfach Spaß. Es ist einfach ein schönes Gefühl, barfuß zu laufen, barfuß zu wandern. Es ist ein schönes Gefühl, mal die Schuhe auszuziehen. Man fühlt die Natur, man fühlt den Untergrund. Da ist das überhaupt kein Problem, wenn man das gewohnt ist, dann macht es einfach richtig Spaß. Ja, barfuß laufen im Herbstlaub an so einem schönen, milden Tag wie heute, das ist schon ein sehr schönes Gefühl. Der Boden ist weich, das ist Humus und Moos und Gras und frisches Laub. Das ist einfach ein wundervolles Naturgefühl. Das ist einfach ein wundervolles Naturgefühl. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020